أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Im Zusammenhang mit der Sulh Hudaybiyah, das heißt der Friedensvertrag, werde ich heute ebenfalls einige Details wiedergeben. Im Werk Sirat Khatamun Nabiyyin hat Hazrat Mirza Bashir Ahmad Sahib dieses Ereignis wie folgt erwähnt. Es ist üblich, dass Mängel in Vereinbarungen unentdeckt bleiben, die später zu bedeutenden Ergebnissen führen. So blieb auch im Vertrag von Hudaybiyah ein Mangel unentdeckt, denn obwohl die Rückkehr der muslimischen Männer eindeutig festgelegt war, wurden die Frauen aus Mekka, die den Islam annehmen und sich den Muslimen anschließen sollten, nicht erwähnt. Kurz darauf begannen sich jedoch Umstände zu ergeben, die den Menschen in Mekka diesen Fehler deutlich machten. Kaum war dieses Abkommen geschlossen, da gelang es einigen muslimischen Frauen, den Händen der Ungläubigen zu entkommen und Medina zu erreichen. Die erste von ihnen war eine Tochter eines toten Götzendieners, des Häuptlings Uqba bin Abi Mu'ayt namens Kulthum. Mütterlicherseits war sie auch die Schwester von Hazrat Usman bin Affan. Mit lobenswertem Mut erreichte Kulthum Medina zu Fuß. Eine derart lange Reise hat sie zu Fuß auf sich genommen. Sie erklärte vor dem heiligen Propheten ihre Annahme des Islams. Zwei ihrer nahen Verwandten folgten ihr jedoch ebenfalls, um sie gefangen zu nehmen und ihre Rückkehr zu fordern. Diese Leute behaupteten, dass obwohl in dem Vertrag das Wort Mann verwendet wurde, die Vereinbarung in Wirklichkeit allgemein war und sowohl Männer als auch Frauen gleichermaßen betraf. Zusätzlich zu den Worten des Vertrags forderte Kulthum jedoch eine Ausnahme für Frauen. Da Frauen dem schwächeren Geschlecht angehörten. Darüber hinaus nimmt sie im Vergleich zu den Männern eine untergeordnete Stellung ein, sodass eine Rückführung aus diesem Grund gleichbedeutend damit wäre, sie in den Schlund des geistigen Todes zu werfen und sie somit des Islams zu berauben. Die Frauen von dieser Vereinbarung auszunehmen stand daher nicht nur in Übereinstimmung mit der Vereinbarung, sondern war auch logisch gesehen näher an Gerechtigkeit unnotwendig. Aus diesem Grund sprach der heilige Prophet natürlich und gerecht ein Urteil zugunsten von Kulthum und schickte ihre Verwandten zurück. Außerdem unterstützte Gott, der Erhabene, diese Entscheidung. Folglich wurde in diesen Tagen der Koranvers offenbart: Wenn gläubige Frauen als Flüchtlinge zu euch kommen, prüft sie, und wenn sie sich als tugendhaft und aufrichtig erweisen, schickt sie nicht zu den Ungläubigen zurück, sondern gebt, wenn es verheiratete Frauen sind, ihren ungläubigen Ehemännern ihre Mitgift zurück. Danach wurde jede Frau, die Mekka verließ und in Medina ankam, gründlich untersucht und ihre Absichten und Aufrichtigkeit gründlich geprüft. Wenn sich danach herausstellte, dass die Frauen gute Absichten hatten und aufrichtig waren und kein materielles oder persönliches Ziel hinter ihrer Abreise bestand, wurden sie in Medina behalten.
Was jedoch die Frauen betrifft, die verheiratet waren, so wurde ihre Mitgift an ihren Männern gezahlt und danach stand es ihnen frei, einen Muslim zu heiraten. Im Zusammenhang mit den Bedingungen des Vertrags wird ein Vorfall über Hazrat Abu Basir erwähnt. Die Details dazu sind wie folgt erläutert worden. Zu den Bedingungen des Abkommens von Hudaybiyah gehörte, dass wenn ein Mensch aus der Reihe Quraysh Muslim wird und nach Medina kommt, die Leute von Medina ihm keinen Schutz gewähren, sondern ihn zurückschicken sollten. Wenn jedoch ein Muslim den Islam verleugnet und sich nach Mekka begibt, würden die Bewohner von Mekka ihn nicht zurückschicken. Zu Beginn schien diese Bedingung eine Schande für die Muslime zu sein. Aus diesem Grund waren viele Muslime abgeneigt und zwar so sehr, dass sogar ein ehrwürdiger und bemerkenswert verständnisvoller Gefährte wie Hazrat Umar in der damaligen emotionalen Situation sehr unzufrieden und unruhig über die Bedingungen war. Das heißt, in einer erhitzten und angespannten Atmosphäre für die Muslime, dass sie ihr Recht abgeben, entstand Unmut und Unruhe. Bald darauf stellte sich jedoch heraus, dass dieser Zustand in Wirklichkeit eine Schwäche für die Quraysh und eine Stärke für die Muslime darstellte. So wie der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam zu Beginn erklärt hatte, dass ein Muslim, der abtrünnig wurde und Medina verließ, ein verrottetes Glied war, dessen Amputation eigentlich besser war. Also Heuchler, deren Herzen krumm waren, und nur sie konnten nach der Annahme des Islams ihn verlassen und überlaufen. Wenn jemand also von ihnen geht, dann soll er gehen. Welchen Sinn hat es, ihn nach Medina zurückzuholen? Deswegen hat er zugestimmt, da er ein verrottetes Glied war, dessen Amputation besser ist. Wenn jedoch ein Mensch mit reinem Herzen Muslim wurde und Mekka verließ, würde er, unabhängig davon, ob er einen Platz in Medina findet oder nicht, zu einem Mittel zur Stärkung des Islams werden, unabhängig davon, wo er sich aufhält, und schließlich würde Allah einen Weg für seine Befreiung freimachen. Diese Perspektive erwies sich schnell als wahr, denn es war noch nicht lange her, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam nach Medina zurückgekehrt war, als ein Mann namens Abu Basir, Utbah bin Usaid al-Thaqafi, der in Mekka wohnte und ein Verbündeter der Banu Zuhra war, Muslim wurde, vor den Quraysh floh und nach Medina floh. Die Quraysh von Mekka schickten 2 Männer zu seiner Verfolgung und baten den heiligen Propheten sallam Abu Basir gemäß den Bedingungen des Abkommens auszuliefern. Der heilige Prophet sallam rief Abu Basir herbei und befahl ihm, zurückzukehren. Abu Basir beklagte sich: Ich bin ein Muslim. Diese Leute werden mir in Mekka Kummer bereiten und mich zwingen, den Islam zu verleugnen. Der heilige Prophet sallam sagte: Wir sind an das Abkommen gebunden und können dich nicht hierher behalten. Wenn du um Gottes Willen geduldig bist, wird er einen Weg für dich eröffnen. Wir sind durch den Vertrag jedoch gebunden und können nicht gegen die Vereinbarung verstoßen. In welcher Strenge er sallam doch seine Abmachungen einhielt. Hilflos machte sich Abu Basir auf den Weg, um mit diesen Leuten zurückzukehren, aber er hatte große Angst, dass ihm bei seiner Ankunft in Mekka viele Grausamkeiten zugefügt werden würden und dass er gezwungen sein würde, einen Segen wie den Islam zu verbergen oder dass er aufgrund von Unterdrückung und Verfolgung vielleicht sogar seine Hände in Unschuld waschen müsste. Als diese Delegation nach Sulaifa ankam, das einige Meilen von Medina entfernt ist, nutzte Abu Basir die Situation aus und tötete den Anführer. Fast hätte er auch den zweiten getötet, doch dieser rannte so schnell weg, dass er vor ihm in Medina ankam. Kurz darauf traf Abu Basir ebenfalls in Medina ein. Als er in Medina eintraf, saß der heilige Prophet sallam in der Moschee. Als der heilige Prophet sallam seinen ängstlichen Zustand sah, sagte er sallam:
Etwas hat dich sehr stark beängstigt. Dann erklärte er daraufhin ängstlich, dass sein Partner getötet worden sei und auch er nur knapp dem Tod entkommen sei. Der heilige Prophet sallam hörte seinem Zufall zu und sprach ihm Mut zu. In diesem Moment traf auch Abu Basir mit seinem Schwert ein. Sofort sagte er zum Propheten sallam: O Prophet, Sie haben mich den Quraysh überlassen und ihre Verantwortung ging somit zu Ende. Doch Allah hat mich vor diesem tyrannischen Volk errettet und nun tragen Sie keine Verantwortung über mich. Der Prophet sallam sagte, möge seine Mutter für ihn Schlechtes bringen. Diese Redewendung wird ungeachtet der wörtlichen Übersetzung verwendet im arabischen Raum, um seine Verwunderung oder Wut auszudrücken. Er fügte hinzu, dass dieser Mann den Krieg befeuert, wenn doch jemand wäre, der sich um ihn kümmert. Als Abu Basir diese Worte hörte, wurde ihm klar, dass der Prophet sallam ihn aufgrund des Vertrags wieder zurückschicken würde. So heißt es im Bukhari. Als Abu Basir diese Worte vom Propheten sallam hörte, erkannte er, dass er zurück nach Mekka geschickt wird. Daraufhin schlich er sich von davon. Anstatt nach Mekka zu gehen, wo er einen seelischen und physischen Tod sah, ging er an die Küste von Bahr Amar entlang an einem Ort namens Saiful Bahr. Als die anderen heimlichen und schwachen Muslime dies erfuhren, dass Abu Basir eine eigene Wohnstätte errichtet hat, reisten auch sie aus Mekka nach Saiful Bahr. Unter ihnen war auch der Sohn des Führers Suhail bin Amr namens Abu Jandal, der in Hudaybah zurückgeschickt worden war. Langsam stieg ihre Anzahl auf 70. Gemäß anderer Überlieferung sogar auf 300. So entstand in Medina eine zweite muslimische Stadt, die religiös zwar unter dem Propheten sallam stand, politisch jedoch separat und unabhängig war. Da auf der einen Seite eine unabhängige politische Entität im Hijaz für die Quraysh gefährlich war und auf der anderen Seite die Auswanderer von Saiful Bahr viel Leid von den Quraysh in Mekka erlitten hatten. Deshalb war nicht viel Zeit vergangen, dass diese Auswanderer in Saiful Bahr und die Quraysh in Mekka die gleichen Beziehungen hatten wie die Auswanderer in Medina. Außerdem lag Saiful Bahr nahe an der Handelsroute, die Mekka mit Syrien verband. Dies führte zu Auseinandersetzungen zwischen den Karawanen der Quraysh und den Auswanderern. Und sie waren für die Quraysh äußerst gefährlich, zum einen wegen ihrer bereits geschwächten Position nach früheren Schlachten, zum anderen wegen ihrer zahlenmäßigen Unterlegenheit. Außerdem bestand das Heer in Saiful Bahr aus mutigen Kämpfern wie Abu Basir oder Abu Jandal, die ihre Stärke aus ihrem frischen Glauben und den Erinnerungen von dem zugefügten Leid schöpften. Daraus resultierte, dass die Quraysh kurze Zeit später aufgaben und durch einen Botschafter, den heiligen Propheten sallam, darum baten, dass er sallam, die Muslime in Saiful Bahr nach Medina holen soll und sie dort eingliedern soll, und nahmen die Regel aus dem Vertrag, dass ein Muslim aus Mekka nicht nach Medina auswandern darf, freiwillig zurück. Der heilige Prophet sallam nahm diesen Vorschlag an und informierte Abu Basir und Abu Jandal durch Briefe, dass weil die Quraysh freiwillig den Vertrag geändert haben, deshalb sie nach Medina kommen sollten. Als der Botschafter des Propheten sallam in Saiful Bahr ankam, lag Abu Basir krank im Bett. Sein Zustand
verschlechterte sich und erhielt mit großer Leidenschaft den Brief des heiligen Propheten sallam in seiner Hand. Kurz danach verstarb er. अबू बसीर ने यहाँ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मकतूब मुबारक को बड़े शौक के साथ अपने हाथ में थामे रखा और थोड़ी देर बाद इसी हालत में जान दे दी। उनकी वफात हो गई। Abu Jandal und die anderen begruben diesen mutigen und jungen Anführer in Siful Bahar. अमीर को Mit gemischten Gefühlen, weinenden Augen wegen des Verlustes Abu Basir und lächelnden Augen angesichts ihrer Rückkehr machten sie sich auf den Weg nach Medina. Dort konnten sie endlich wieder mit dem Propheten sallam vereint sein und die blutigen उस वाक़े का हीरो था। Auseinandersetzungen mit den Quraysh hatten somit खुशी इस बात पर ein Ende. कि वो खुद अपने आका के कदमों में पहुंच गए और कुरैश के खूनी मुकाबले से निजात मिली। Nicht-muslimische Historiker verzehren wie gewohnt die Geschichte und kritisieren den Islam. Auch in Bezug auf den Friedensvertrag von Hudaybiyah werden Einwände christlicher Historiker erwähnt. Diesbezüglich hat also Mr. Bashir Ahmed Sahib geschrieben, wahrscheinlich gibt es kein wichtiges Ereignis aus der Biografie des heiligen Propheten sallam, das christliche Historiker nicht kritisiert haben, und der Friedensvertrag von Hudaybiyah fällt auch unter diese Kategorie. Manche irrelevante und unwichtige Einwände außer Acht lassend haben christliche Autoren in Bezug auf diesen Vertrag zwei Einwände erhoben. नज़रअंदाज करते हुए ईसाई मुसन्निफीन ने सुलह हुदैबिया के ताल्लुक में दो एतराज़ किए हैं। अव्वल ये Erstens, dass das Herausnehmen der Frauen aus den Bedingungen des Friedensvertrags von Hudaybiyah durch den heiligen Propheten sallam gemäß den Bedingungen des Vertrags nicht legitim war, denn die Wörter des Vertrags waren allgemein, in dem Frauen, Männer, beide alle impliziert waren. और सब शामिल थे। दूसरे ये एतराज़ Zweitens, dass der heilige Prophet sallam im Zusammenhang mit dem Ereignis von Abu Basir gegen den Geist des Vertrags verstoßen habe. Vielmehr habe er Abu Basir durch eine Andeutung dazu ermutigt, statt nach Mekka zurückzukehren, eine eigene Gruppe zu gründen und seine Pläne unabhängig zu verfolgen. तो इन एतराज़ों के जवाब में Um diese Einwände zu beantworten, sollte man zunächst bedenken, dass der Vertrag mit dem Quraysh aus Mekka geschlossen wurde. कुरैश मक्का वो कौम Die Quraysh waren ein solches Volk, das seit Beginn des Islams den heiligen Propheten sallam feindlich gegenüberstand. Und wir sehen, als der Vertrag geschlossen wurde, wie ihre Vertreter wegen Kleinigkeiten ihn sallam aufhielten. Als der Vertrag geschlossen wurde, ist bekannt, wie ihre Vertreter selbst über Kleinigkeiten debattierten. Dieses Volk war daran gewöhnt, den heiligen Propheten sallam wegen geringster Anlässe zu verhöhnen und zu kritisieren. Zudem war es kein fremdes oder unbekanntes Volk, sondern waren über die Umstände und Charakter des Propheten sallam genau darüber informiert. Die Quraysh aus Mekka, इसलिए ये कहना mit denen der Vertrag geschlossen wurde, waren sich बहरहाल über alles bewusst. Zu behaupten, dass sie nicht wussten, dass Frauen nicht einbezogen waren, ist unhaltbar. Sie wussten ganz genau, was die Bedingung war. Jedenfalls schreibt also Mr. Bashir Ahmed Sahib weiter, die Einzelheiten, के मुआहिदा थे schreibt er, die Einzelheiten und deren Hintergrundlagen der Quraysh klar vor. Wenn also die Quraysh aus Mekka, die Vertragspartner der Propheten sallam, diesbezüglich nicht kritisiert haben und es nicht als Vertragsbruch ansahen, wie können dann jene, die 1300 Jahre später kamen und den Kontext nicht anerkannten, Einwände erheben? और उन्हें इस मुआहिदे के पस मंज़र पर भी पूरी तरह आगाही नहीं, एतराज़ का हक किस तरह पैदा हो सकता है? Die Polytheisten von damals haben keinen Einwand erhoben. मुशरिकीन एतराज़ Aber die Kritiker des Islams erheben heute diese Vorwürfe. कर ये तो मुद्दई Dies ist vergleichbar mit der Aussage वाला मामला हुआ। der Redewendung, der Kläger ist faul, aber der Zeuge ist fleißig. दुरुस्त करार देकर खामोश Diejenigen, die tatsächlich an Ereignissen beteiligt waren, hatten nichts zu beanstanden. Doch jene, die 1300 Jahre später kamen, erheben Einwände. Warum ist das so? Obwohl der Koran, die Ahadith und die Geschichte des Arabiens voll von Berichten über die Einwände der Ungläubigen aus Mekka und anderer arabischer Stämme gegen den heiligen Propheten sallam sind, findet sich nirgendwo der Vorwurf, dass der Friedensvertrag von Hudaybiyah gebrochen worden sei. मुसलमानों पर सुलह हुदैबिया की खिलाफ वर्जी का इल्ज़ाम लगाया गया।
Eine lange Zeit gab es diesen Einwand nicht. Heute merken sie aber auf einmal, dass es diesen Einwand gibt. Darüber hinaus belegen starke Zeugnisse, dass der Heilige Prophet sallam nach dem Friedensvertrag von Hudaybiyah einen Brief an den Kaiser von Rom sandte. Zufälligerweise befand sich Abu Sufyan ibn Harb, das Oberhaupt der Quraysh, ebenfalls in Syrien. Als Herakleios, Kaiser von Rom, ihn in seinem Hof rief und über den heiligen Propheten sallam fragte, war eine Frage, ob der Anspruch erhebende Prophet aus eurem Volk jemals einen Vertrag zwischen euch gebrochen hat. Abu Sufyan, der Führer der Ungläubigen und ein großer Gegner des Islams, antwortete mit den Worten: Nein, Mohammed sallam hat niemals einen Vertrag gebrochen. Ja, wir haben in diesen Tagen einen Vertrag mit ihm geschlossen, dessen Zeit noch läuft. Ich kann nicht sagen, wie er sich bis zum Ende des Vertrags verhalten wird. Abu Sufyan berichtet später, dass er während des gesamten Gesprächs, abgesehen von diesem Satz, keine Möglichkeit sah, etwas zu sagen, das im Herz von Heraklius Zweifel am heiligen Propheten sallam hätte aufkommen lassen. Abu Sufyan und Heraklius führten dieses Gespräch nicht unmittelbar nach dem Friedensvertrag von Hudaybiyah, vielmehr verging notwendigerweise Zeit, nachdem der gesandte Brief des Propheten sallam an Heraklius verfasst und abgesandt worden war, bis er Heraklius erreichte und dieser einen Hof einberief, Abu Sufyan suchen ließ und ihn schließlich zu sich rief. Reisen waren damals schließlich keine einfache Angelegenheit. Es ist wahrscheinlich, dass zu diesem Zeitpunkt Abu Basir bereits aus Medina geflohen war und Ereignisse wie die Ankunft von Umm Kulsum und anderen Frauen in Medina bereits stattgefunden hatten. Aus diesem Grund datieren alle Historiker das Ereignis um Abu Basir und Umm Kulsum zeitlich vorher, während das Geschehen um den Brief an den römischen Kaiser als zeitlich später eingeordnet wird. Trotzdem konnte Abu Sufyan am Hof von Heraklius, dem heiligen Propheten sallam, keinen Vorwurf des Vertragsbruchs machen, obwohl seine Worte zeigen, dass er es sich gewünscht hätte, einen solchen erheben zu können, wenn er die Möglichkeit dazu gehabt hätte. Doch selbst angesichts dieser Tatsache scheuen sich einige Kritiker, die erst 1300 Jahre nach diesen Ereignissen geboren wurden, nicht davor, dem heiligen Propheten Mohammed sallam Vertragsbruch vorzuwerfen, ohne dabei Gott zu fürchten. Was für ein bedauerlicher Zustand. Wenn wir uns die Einzelheiten dieser Vorwürfe ansehen, wird ihre Haltlosigkeit umso deutlicher. So lautet der erste Einwand, dass das Abkommen sowohl Männer als auch Frauen umfasst habe, doch der heilige Prophet sallam habe angeblich Zwang ausgeübt, um Frauen von der Regelung auszunehmen. Wie bereits dargelegt, ist dieser Vorwurf jedoch völlig falsch und unbegründet. Denn die Worte des Abkommens, die in den zuverlässigsten Überlieferungen festgehalten sind, stellen ausdrücklich dar, dass das Abkommen nur Männer betraf und nicht sowohl Männer als auch Frauen. In Sahih al-Bukhari beispielsweise sind die Worte des Abkommens wie folgt überliefert: Kein Mann von uns, selbst wenn er deinem Glauben folgt, bzw. ein Muslim ist, darf zu dir kommen, ohne dass du ihn zu uns zurückschickst. Vor dem Hintergrund dieser eindeutigen und zweifellosen Worte ist es nicht nur ungerecht, sondern zutiefst verlogen zu behaupten, das Abkommen habe tatsächlich sowohl Männer als auch Frauen umfasst. Fast argumentiert wird, dass in einigen historischen Berichten allgemeine Formulierungen verwendet wurden, die sowohl Männer als auch Frauen einschließen könnten, sollte erwidert werden, dass immer die authentischste Überlieferung den Vorrang haben sollte. Da in der authentischsten Überlieferung das Wort Mann aus arabischem Rajul verwendet wird, muss dies als die korrekte Formulierung betrachtet werden. Darüber hinaus, selbst wenn man die Worte in den historischen Berichten betrachtet, sind sie bei genauer Analyse mit der oben gegebenen Erklärung vereinbar. So heißt es etwa in der bekanntesten und renommiertesten Geschichtsschrift des Sirat ibn Hisham:
wer aus den Quraysh ohne die Erlaubnis seines Vormunds zu Mohammed kommt, wird zu den Quraysh zurückgeschickt. यानी जो शख्स कुरैश में से मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास अपने गार्डियन की इजाज़त के बगैर पहुंचेगा उसे कुरैश की तरफ वापस लौटा दिया जाएगा। In dieser arabischen Formulierung wird zwar das Wort Mann nicht ausdrücklich erwähnt, doch jemand, der grundlegende Kenntnisse der arabischen Sprache besitzt, versteht, dass in der arabischen Sprache im Gegensatz zu anderen Sprachen separate Formen und Pronomen für Männer und Frauen verwendet werden. In der oben zitierten Passage werden daher durchgehend die männlichen Formen und Pronomen verwendet. Nach den Prinzipien der juristischen Auslegung von Vertragsformulierungen ist es daher zwingend erforderlich, diese Passage ausschließlich auf Männer zu beziehen und nicht auf Männer und Frauen. Sicherlich wird manchmal im allgemeinen Sprachgebrauch die männliche Form verwendet, um sowohl Männer als Frauen einzuschließen, aber es ist offensichtlich, dass diese fragliche Passage nicht darunter fällt. Vielmehr handelt es sich um die Formulierung eines Vertrags, der als rechtlich bindendes Dokument, ja sogar als höherwertig angesehen wurde, da jedes einzelne Wort sorgfältig ausgewählt und von beiden Parteien geprüft und genehmigt wurde. In einer solchen Passage müssen daher Bedeutungen spezifisch so wie möglich interpretiert werden. Die Geschichten über die Überprüfung der Geschichte haben wir bereits in den vergangenen Ansprachen gehört. Dort wurde beschrieben, wie der Vertreter der Ungläubigen die Bedingungen ins kleinste Details hinterfragte. Daraus ergibt sich eindeutig, dass darin nur Männer gemeint waren und nicht Männer und Frauen. Wie bereits erwähnt, wurde das Zurückschicken einer Frau, die das schwächere Geschlecht ist und im Allgemeinen auf die Gnade ihres Ehemannes oder männlicher Verwandter angewiesen ist, bedeuten, sich nach dem Annehmen des Islams wieder in den Unglauben und Polytheismus zurückzuwerfen. Dies widerspricht nicht nur den Gefühlen von Barmherzigkeit und Mitgefühl, sondern auch den Prinzipien von Gleichheit und Gerechtigkeit. Zweifellos bestand auch beim Zurückgeben eines Mannes das Risiko, dass die Ungläubigen von Mekka ihn verschiedenen Arten von Folter und Leid aussetzen würden. Doch ein Mann ist letztlich ein Mann. Er kann Leiden besser ertragen und durch Verstecken, Flucht oder die Schaffung von Partnerschaften viele Wege zu seinem Schutz finden. Beispiel hierfür ist Abu Basir. Aber was kann eine hilflose Frau dabei tun? Sie war der Gefahr ausgesetzt, entweder gewaltsam ihres Islams beraubt oder sogar getötet zu werden. In diesen Umständen war es für eine barmherzige und edle Person wie des Propheten völlig unmöglich, hilflose und verwundbare muslimische Frauen der Grausamkeiten der tyrannischen Ungläubigen auszuliefern. Daher war alles, was getan wurde, nicht nur korrekt und im Einklang mit der Vereinbarung, sondern auch vollständig angemessen und gerecht, gemäß den Prinzipien von Gleichheit, Barmherzigkeit und Mitgefühl. Nichts anderes als bedauerliche Schande ereilte diejenigen, die die Einwände erhoben, da sie selbst bei einer Regelung zum Schutz unterdrückter und hilfloser Frauen Kritik übten. Die zweite Anschuldigung bezieht sich auf den Vorfall von Abu Basir. Doch bei genauer Betrachtung stellt sich auch diese Anschuldigung als völlig haltlos heraus. Der Prophet hatte zweifellos eine Vereinbarung getroffen, die besagte, dass jede Person, das heißt jeder Mann, der vor der Ungläubigen, der von Mekka nach Medina flieht, keine Zuflucht in Medina finden und zurückgeschickt werden soll, selbst wenn er Muslim ist. Die Frage lautet jedoch, handelte der Heilige Prophet im Widerspruch zu dieser Vereinbarung? Auf keinen Fall. Ganz im Gegenteil. Der Heilige Prophet zeigte eine so gewissenhafte und großartige Erfüllung dieser Vereinbarung, dass die Welt kein vergleichbares Beispiel vorweisen kann. Denkt einmal nach. Abu Basir, von der Wahrheit des Islams überzeugt, flieht aus Mekka und erreicht heimlich Medina, um sich vor der Verfolgung durch die Quraysh zu retten und seinen Glauben zu bewahren. Doch seine grausamen Verwandten verfolgen ihn, wollen ihn mit Gewalt vom Islam abbringen und zurückholen. Daraufhin treten beide Parteien vor dem Propheten in einem emotionalen Ton voller Angst, sagt Abu Basir:
O Gesandter Allahs, Gott hat mir den Segen des Islams gewährt. Das Leben voller Kummer und Gefahr, das mir bevorsteht, wenn ich nach Mekka zurückkehre, ist dir bekannt. Um Gottes Willen, sende mich nicht zurück. और मक्का वापस जाने में दुख और खतरे की जिंदगी मेरे सामने है, उसे आप जानते हैं। खुदा के लिए मुझे Im Gegensatz dazu fordern seine Verwandten, es ist deine Vereinbarung mit uns, dass jeder Mann, der zu dir kommt, zurückgeschickt wird. करते हैं कि आपका और हमारा मुआहदा है कि हमारा जो आदमी मदीना आएगा Der Kummer von Abu Basid und die Empörung seiner Gefährten lagen vor den Augen des heiligen Propheten. Sein Herz war schwer von Trauer, doch dieses Vorbild der Wahrhaftigkeit und Integrität hielt an seine Versprechen fest wie ein Fels und sagte: सख्त सदमा था आपको दिल में, मगर ये ईमानत और दयानत का मुजस्समा हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने अहद पर चट्टान की तरह कायम रहते हुए फरमाते O Abu Basid, du weißt, dass wir mit diesen Menschen einen Vertrag geschlossen haben. In unserer Religion ist es nicht erlaubt, einen Bund zu brechen. कि हम इन लोगों को अपना अहद और पैमान Überlegt, hier geht es um das Leben eines Menschen. Und dennoch bleibt der heilige Prophet sallam standhaft. बड़ी Er fuhr fort: भी किसकी जान का सवाल है, लेकिन आप फरमा रहे हैं कि हमारे मज़हब में ऐसा शिकनी जायज़ नहीं है। Du solltest also mit diesen Leuten gehen. Wenn du mit Geduld und Standhaftigkeit im Islam bleibst, wird Allah selbst einen Weg der Erlösung für dich und andere hilflose Muslime wie dich öffnen. इन लोगों के Und tatsächlich öffnete sich dieser Weg der Erlösung. साथ के साथ इस्लाम पर कायम रहोगे तो खुदा तुम्हारे लिए और तुम जैसे दूसरे बेबस मुसलमानों के लिए खुद कोई निजात का रास्ता खोल देगा। और वो Im Lichte dieser Anweisung ging Abu Basid mit den Mekkanern. Auf dem Rückweg gewann er in einem Kampf die Oberhand über diejenigen, die ihn gefangen hielten, und kehrte nach Medina zurück. Beim Anblick von Abu Basid sagte der heilige Prophet sallam zornig: ने उसे देखते ही गुस्से के साथ फरमाया, Wehe seiner Mutter! Dieser Mann entfacht das Feuer des Krieges. Ach, wenn es nur jemanden gäbe, der ihn zügeln könnte. माँ के लिए ये शख्स तो लड़ाई की आग भड़का रहा है, काश इसे कोई संभालने Diese Worte hören, glaubt Abu Basid, dass er sallam, ihn auf jeden Fall zurück übergeben wird und verlässt selbst heimlich Medina. Er lässt sich in einem weit entfernten Ort nieder. Wenn man nun dieses gesamte Geschehen aus einem gerechten Blick betrachtet, welche Verantwortung trägt der heilige Prophet sallam und welche Kritik kann gegen ihn erhoben werden? Gerecht ist, dass er seine Gefühle unterdrückend den Eid erfüllte, nicht nur einmal, sondern zweimal Abu Basid zurückübergab. Zudem übergab er sallam, ihn mit solch großartigen Worten, für die in der Weltgeschichte keinen vergleichbaren Ausspruch zu finden gibt. Er sallam, überging seine eigenen Emotionen, die Emotionen seiner Gefährten und die Gefühle von Abu Basid und erfüllte in jeder Situation sein Versprechen. Wenn aber Abu Basid selbst sich von den Mekkanern befreien, irgendwo anders hinflieht, wie kann der heilige Prophet hierfür kritisiert werden? Und welche Bedingungen des Vertrags verpflichtete ihn dazu, dass ein von Mekka entlaufener Mann, der an einen anderen Ort flieht, von ihm zurückgebracht werden sollte? Wie bedauernswert, dass die Feinde des Islams mit dem Islam keine Gerechtigkeit gewaltet haben. Und wenn die Kritik genannt wird, dass der heilige Prophet Abu Basid an seinem Fluchtort einen Befehl hätte schicken lassen können, dass er zurück nach Medina kommen soll, und da er dies nicht tat, hat er nicht die Worte des Vertrags verletzt, aber den Geist des Vertrags gebrochen. Auch diese Anschuldigung wird gemacht. Doch selbst diese Anschuldigung ist eine äußerst schwachsinnige Anschuldigung, die sogar von den Worten des Vertrags selbst widerlegt wird. Die Bedingung, dass wenn ein Mekkaner nach Medina flieht, dieser vom heiligen Propheten wieder zurückgegeben wird, hatte klar und deutlich die Absicht und Sinn, dass ein Mann trotz Muslimseins nicht in das islamische Reich Medinas aufgenommen werde. Das heißt, obwohl er vom Glauben Muslim wäre, würde der heilige Prophet ihn nicht in der Politik Medinas involvieren. Wenn also eine Person entsprechend dieser Bedingungen bereits aus der islamischen Politik Medinas ausgeschlossen worden war,
Wie hätte ihm bezüglich dann die Forderung gestellt werden können, dass der heilige Prophet sallam seine Rückkehr, wo immer dieser sich aufhielt, auf Befehl veranlasste? Welch schwere Tyrannei ist es? Wenn der heilige Prophet sallam einen solchen Menschen in Medina behalten hätte, dann wird der Einwand gegen ihn sallam erhoben, dass er sallam ein Abkommen geschlossen hatte. Aufgrund dessen er sallam Abu Basir, obwohl dieser Muslim war, nicht in seiner Politik involvieren dürfte. Und wenn er sallam ihn aus seinem Reich Medinas ausschloss und den Mekkanern überließ und aus Medina verbannte, wird ein Einwand erhoben, warum er ihn nicht durch seinen Befehlsgefall zurückgebrachte. Aus politischer Sicht ist dies ein dermaßen schwacher und absurder Einwand, dass kein vernünftiger Mensch ihm seine Aufmerksamkeit schenken würde. Und die Wahrheit ist, dass diese sinnfreie Bedingung, die von den Ungläubigen im Abkommen hinzugefügt worden war, dass keine muslimischen Auswanderer in Medina Zuflucht gewährt werden darf, von Gott für sie selbst zu einer Strafe gemacht wurde. Denn unser Prophet sallam hielt sich auf jeden Fall an das Abkommen. Doch ihr legtet euch selbst Steine in den Weg und fesseltet eure eigenen Hände. Als ihr selbst sagtet, dass jeder Jugendliche aus Mekka, der Muslim wird und nach Medina auswandert, vom heiligen Propheten sallam nicht in Medina aufgenommen wird und dass er als von der Politik Medinas ausgeschlossen gelten wird, wie könnt ihr dann mit demselben Munde die Forderung stellen, dass diese von der Politik Medinas ausgeschlossene Personen, wo immer sie auch seien, vom Propheten sallam auf Befehl und Anwendung seiner Politik nach Mekka gebracht werden? Es ist eine absolut sinnlose Aussage. Sie legen selbst diese Bedingungen vor, dass der Prophet sallam zwar über die Seele und Angelegenheiten des Jenseits herrschen wird, jedoch nicht der Befehlshaber in ihrer Politik und weltlicher Angelegenheit sein wird. Auf politischer, regierungs- und rechtlicher Ebene wird er sallam kein Recht auf sie haben, auch wenn sie Muslime sind. Auf spirituelle Weise schworen sie dem heiligen Propheten sallam das Treuegelübde und wurden zu Muslimen. Man würde sie Muslime nennen. Jedoch hatten die Ungläubigen selbst die Voraussetzung gesetzt, dass diese Menschen in politischer Hinsicht ihm sallam nicht beistehen würden. Er sallam stimmte zu, sie sollten ihm nicht beistehen. Und wenn ihr sie selbst aus der Regierung des heiligen Propheten sallam ausgeschlossen habt, welchen Einwand gibt es dann gegen ihn sallam? Jedenfalls, dies war die Verschwörung von Quraysh von Mekka, die sich auf sie selbst umkehrte und sie in Verlegenheit brachte. Und der heilige Prophet sallam war unter allen Umständen rein und blieb rein. Er erfüllte die Worte des Abkommens und wies Abu Basir ihn den Mekkern übergebend aus Medina aus. Des Weiteren erfüllte er sallam auch den Geist des Abkommens gemäß seines wahren Sinnes. Er schloss Abu Basir und seine Begleiter aus seiner Regierung aus. So verblieb er sallam in jedem Aspekt wahrhaftig, während die ungläubigen Mekkaner selbst Opfer ihres ausgelegten Netzes wurden und letztendlich selbst erniedrigt zu ihm kamen, damit diese Bedingung aus dem Abkommen gestrichen wurde. Zu sagen, dass der heilige Prophet sallam diese Worte arabisch, also diese Worte aus der arabischen, Schande über seine Mutter, er facht Feuer für den Krieg, gäbe es doch jemanden, der sich um ihn kümmert, an Abu Basir richtete. Leute kritisieren auch, dass er diese Worte Abu Basir anstiftete, eine eigene Gruppierung zu gründen, die Quraysh zu bekämpfen. Welche Tyrannei und niederträchtige Denkweise ist dies? Welche Unwissenheit über die wahre Situation ist dies? Diese Worte zeigen die Wahrhaftigkeit des Propheten sallam und sein Missfallen gegenüber einer Kriegssituation. Denn er sallam sagte, möchte er etwa einen Krieg auslösen und nicht stifte einen Krieg an. Dieser Sachverhalt wird durch seine Worte bestätigt, denn er äußert für die Handlung von Abu Basir Abneigung und Missfallen aus und gibt ihm nicht etwa ein verstecktes Zeichen. Wenn man aber denkt, wie es etwa Sir William Muir tat, dass er die letzten Worte auch bedeuten können, aus dem Arabischen übersetzt, wenn er doch einen Gefährten fände. Und diese Worte zeigen sollen, dass er wünschte, dass Abu Basir einen Gefährten fände, dann dieser einen Krieg auslösen könnte und deshalb in diesen Worten Anspielungen zu Kriegsstiftung zu finden sind, dann gibt es hierfür folgende Antwort.
Erstens, die übersetzte Bedeutung entspricht genau dem arabischen Sprichwort, welches wir in der Geschichte erwähnt haben. Beispiele hierfür sind eine Vielzahl aus der Hadith zu finden. Zweitens, des Weiteren, selbst wenn man dies anders übersetzt und deutet, so wie es Sir William Muir es tun möchte, selbst dann kann dieser Ausspruch entsprechend grammatikalischen Regeln nicht anders gedeutet werden, als wenn Abu Basir einen gleichgesinnten Gefährten finden würde, dann würde er einen Krieg auslösen. Doch zum Glück gibt es in Medina keinen solchen Freund für ihn. Folglich, wenn er jemanden findet, der ihm hierbei helfen kann, dann kann es sein, aber wir haben keinen solchen Komplizen für ihn. Also egal, welche Bedeutung gewählt wird, die Grammatik dieses Satzes und die vorher gesprochenen Sätze sind ein klarer Beweis dafür, dass das Ziel des Propheten war, Abu Basir zurechtzuweisen und nicht ihn zum Krieg zu provozieren. Kann eine Person, die ihren Satz mit Worten des Missfallen und der Klage an die Mutter des Ausgesprochenen beginnt, also Schande über die Mutter folgender Person, er heizt das Kriegsfeuer an, direkt im Anschluss solche Worte über seine Lippen bringen wie, ja, heizt das Kriegsfeuer an. Selbst in größten Eifer, Anschuldigungen zu erheben, sollte man seinen Verstand nicht verlieren. Doch die Orientalisten, die sich selbst als gebildet bezeichnen, verlieren ihren Verstand, sobald es um den heiligen Propheten sallam und die Geschichte des Islams geht und beginnen sinnfreie Dinge zu sagen. Das Wichtigste ist aber, wie Abu Basir selbst die Worte des heiligen Propheten sallam auffasste und verstand. In derselben Überlieferung wird diesbezüglich erwähnt, aus dem Arabischen übersetzt, als Abu Basir diese Worte hörte, verstand er, dass er zu den Mekkanern zurückgeschickt werden würde. Und daraufhin lief er heimlich in die entgegengesetzte Richtung davon. Es ist bedauerlich, dass diese Person, an die diese Worte gerichtet waren, diese genauso verstand, dass der Prophet seine Tat nicht gut hieß und ihn zurück nach Mekka schicken wollte. Dennoch behaupten Menschen, die 1300 Jahre später kommen, dass der heilige Prophet Abu Basir dazu anstiftete, seine eigene Gruppe zu gründen, um einen Krieg zu provozieren. Ruin dem Beschuldigten. Auch Ungerechtigkeit sollte ihre Grenzen haben. Schon immer ist es dies die Handlungsweise derer, die behaupten, gerecht zu sein. Doch dies hat in der Welt Unruhe gestiftet, die bis heute andauern. Möge Allah der Gnädige den Menschen, insbesondere den Muslimen, Verstand geben und sie vor den Angriffen des Dajjals bewahren. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر